Hallo, guten Morgen. Rathaus. Salko, mein Name. Ja, ja, Salko. Wollte nur fragen, ich gehört. Bald kann man doppelte Staatsbürgerschaft nehmen. Stimmt es? Im Juni schon. Sehr gut. Bitte eintragen bei mir gleich. Ich möchte deutscher Pass, deutscher Name, alles neu. Komplett neu. Ich habe keine Lust mehr, meinen Namen zu buchstabieren. Egal wo kommen Namen und sagen, bitte buchstabieren Sie, Herr Juglo. Kein Bock mehr. Ich möchte einen schönen deutschen Namen und fertig. Haben Sie irgendwas im Angebot? Scholz. Ja, schönen Namen, aber lieber nicht. Das hört sich mir ein bisschen ukrainisch an. Ich möchte richtige Deutsche. Baerbock. Baerbock ist mir mehr israelisch, weißt du. Was gibt es noch im Angebot? Özdemir. Ja, Özdemir ist schön, aber zu grün für mich. Haben Sie vielleicht eine andere Farbe? Gündogan. Ja, Gündogan ist schlecht, aber diese Auswandler nach Spanien spielen für Barcelona. Ich möchte diese nicht. Wo Auswandler gleich von meinem Herzen abfallen. Merkel. Ja, Merkel ist schön, aber nicht mehr ihn. Das war vor zehn Jahren interessant. Wissen Sie was? Ich nehme deutschen Pass, aber ich behalte meinen Namen. Liebe Buchstabieren, sowas zu tragen. Wissen Sie was? Ich habe mich nicht mehr, was ich nicht mehr, was ich nicht mehr, was ich nicht mehr, was ich nicht mehr.